Sommersonne, Kaktus und Rocksongs. Denn es gibt so viele Sommer-Rocksongs, die einem das Gefühl von Sonne im Gesicht geben, Schweißperlen im Nacken, Füße im Sand und am besten noch einen Cocktail in der Hand. Und wir haben mal 10 Stück davon für euch zusammengesucht, um euch in Sommerstimmung zu bringen. Aber bevor es losgeht, abonniert gern den Kanal und drückt die Glocke. Alice Cooper, School's Out. Mit welchem Song kann man besser den Sommer einläuten als mit dieser Ode an die Sommerferien? Dem Moment, in dem man den Stift fallen lassen kann. Die schönsten 3 Minuten im Leben, also neben den 3 Minuten, bevor man seine Geschenke an Weihnachten aufmachen darf. Laut Alice. Unser liebster Schockrocker schickt damit seit 1972 die Schüler in die Lernpause. Und besonders in den letzten Jahren feiert der Song auch nochmal ein riesiges Comeback auf Social Media zum Schuljahresende. Die Idee mit dem Kinderchor in der Bridge des Songs hatte übrigens Produzent Bob Ezrin, der das öfter mal macht. Erst kurz davor zum Beispiel bei Another Brick in the Wall Part 2 von Pink Floyd. Das Album Schools Out kam übrigens in der ganz besonderen Hülle. Die sieht aus wie ein Schultisch und wird auch genauso geöffnet. Steppenwolf, Born to be Wild. Born to be wild. Von der Schulbank geht's direkt auf die Straße, denn Sommerzeit ist auch Roadtrip-Zeit. Mit der Biker-Hymne schlechthin aus dem Kultfilm Easy Rider. Inspiration für den Song war ein Plakat in einem Schaufenster auf dem Hollywood Boulevard, auf dem Born to Ride stand. Zu sehen war ein aus einem Vulkan hochschießendes Motorrad. Die Nummer wird auch oft als erster Heavy-Metal-Song überhaupt bezeichnet, obwohl man sich da drüber streiten kann. Allerdings kommen zumindest die Worte Heavy-Metal zum allerersten Mal in einem Rocksong vor, mit Heavy-Metal-Thunder. Auch wenn damit nicht die Musik, sondern das Motorrad gemeint ist. Bryan Adams, Summer of 69. Ja, es geht um Sex. Also auch. Denn es geht um erste Male. Das hat uns Bryan Adams höchstpersönlich im Interview verraten. Die Jahreszahl 69. Back in the summer of 69. Tatsächlich eine Anspielung auf die Sexstellung. Und Adams sagt, dass das Jahr insgesamt für ihn einfach sinnbildlich steht, für das Gefühl von Sommerzeit und Liebe machen. Die Nummer beinhaltet übrigens auch noch jede Menge andere Anspielungen auf große Rocksongs. Zum Beispiel Foreigners Jukebox Hero, Thunder Road von Bruce Springsteen oder I Want to Hold Your Hand von den Beatles. Billy Idol, Hot in the City. Ja, da spürt man direkt, wie sich Schweißperlen bilden auf der Stirn. Von Billy Idol selbst geschrieben, soll der Song ein ganz spezifisches Lebensgefühl transportieren. Im Sommer nachts unterwegs sein in der Weltmetropole New York. Alles ist möglich. In einem der sehr heißen Videos zum Song taucht Idols damalige Freundin Perry Lister auf. Sie wird an ein Kreuz gebunden und es gibt noch ein paar andere Bondage-bezogene Inhalte. Und das war dann zu heiß für MTV. Der Sender strahlt die zahmere Videoversion aus. Fun Fact, Lister spielt ebenfalls die Braut in Idols Video zu White Wedding und liefert auch den französischen Hintergrundgesang zu Eyes Without a Face. Joe Cocker, Summer in the City. Ja, Sommer in New York ist anscheinend schon was sehr Inspirierendes, denn auch hier Vorlage für den Song. Ursprünglich stammt der aus dem Jahr 1966 von The Lovin' Spoonful und es geht ganz ähnlich wie bei Billy Idol um warme Nächte in der Stadt, die niemals schläft und das Gefühl, alles sei möglich. Es ist übrigens die einzige Nummer 1 in den USA für The Lovin' Spoonful und auch für Joe Cocker, dem King of Cover, ein riesiger Hit, vor allem im deutschsprachigen Raum. Bei uns in Deutschland ist das Teil im Sommer 1994 6 Wochen lang der meistgespielte Song im Radio. Die Ramones, Rockaway Beach. Wir bleiben in New York, aber wechseln von der Stadt an den Strand und finden dort einen eher unerwarteten Sonnenanbeter, Didi Ramone. Offiziell ist er der Einzige in der Truppe, der sich gerne mal die Sonne auf den Pelz scheinen lässt und das früher tatsächlich ziemlich oft an besagtem Rockaway Beach. Es war nämlich sein absoluter Lieblingsort, als er mit seiner Mutter mit nur 15 aus Deutschland nach New York gezogen ist, weg von seinem alkoholkranken Vater. Und auch Joey Ramone hat dort Zeit verbracht und sich unter anderem für diesen Song von den Beach Boys inspirieren lassen. Rausgekommen ist ihr typischer Surf-Punk-Rock. Die Eagles, Hotel California.
Ortswechsel an die Westküste in den Sonnenstaat Kalifornien, wobei die Inspiration für diesen Song eher die Schattenseite des amerikanischen Traums war. Und auch für die Band, der Verlust der Unschuld, entstanden bei einer nächtlichen Fahrt Richtung L.A., dieser mythischen Stadt, in der Hoffnungen und Träume eben auch mal schnell zerplatzen und das Business seine hässliche Fratze zeigt. Das Ganze ein bisschen konzipiert wie eine Folge der Kult-Mystery-Serie The Twilight Zone und in einer Art filmischen Montage aufgebaut, also eine Aneinanderreihung verstörender lyrischer Sequenzen. Die Beach Boys, Surfin' USA. Sommer, Sonne, Surfen. Ja, die Beach Boys dürfen da nicht fehlen. Sie bringen 1963 den Song raus, der heute noch für viele der Inbegriff des Sommers ist. Aber so komplett selbst geschrieben haben sie das Teil gar nicht. Die Jungs haben sich nämlich bei Chuck Berry's Sweet Little 16 für die Basis des Songs inspirieren lassen. You'll have to change your trend and be sweet 16 and get back in class again. Blöd nur, dass sie vergessen haben, vorher nochmal zu fragen, ob sie das nehmen dürfen. Nachdem Barry mit einer Klage gedroht hat, einigten sich die beiden Parteien dann darauf, ihn als Komponisten mitzulisten. Fun Fact, nur Dennis Wilson war tatsächlich ein Beach Boy und ist gesurft. Die Gruppe hat sich eher so auf die Surfkultur fokussiert, obwohl sie selber gar nicht aufs Brett gestiegen sind. Don Henley, The Boys of Summer. Noch ein Sommerhit aus dem Hause Eagles. Nach dem vorläufigen Ende der Band hat Schlagzeuger Don Henley passenderweise eine Hymne über das Ende der Jahreszeit geschrieben. Die Strände leeren sich so langsam, es wird kälter, der Sommer ist vorbei. Die Nummer landet übrigens quasi nur aus Versehen bei Don Henley. Geschrieben wurde die Musik von Heartbreakers-Gitarrist Mike Campbell, der den Track auch eigentlich an Tom Petty geben wollte. Nachdem der aber abgelehnt hat, hat sich Henley das Teil gekrallt. Direkt nach dem ersten Hören wurde er von der Muse geküsst und hat die Lyrics geschrieben. The Who, Summertime Blues. Nach Joe Cocker noch ein sehr erfolgreiches Cover eines Sommerrock-Songs. Ursprünglich geschrieben und rausgebracht wurde die Nummer nämlich von Eddie Cochran. Wie es aber der Titel schon erahnen lässt, geht es auch in diesem Song nicht darum, wie schön der Sommer ist, sondern dass er auch ganz schön frustrierend sein kann. Vor allem für einen Minderjährigen, der die ganze Zeit über durcharbeiten muss, um Geld zu verdienen. Und das verständlicherweise ziemlich blöd findet. Davon handeln die Lyrics nämlich. Für The Who war die Nummer fester Bestandteil ihrer Live-Shows zwischen 67 und 76, also auch beim legendären Woodstock-Festival. Natürlich deutlich rockiger als das Original. Und bei welchem Rocksong bekommt ihr das ultimative Sommergefühl? Verratet es uns gerne in den Kommentaren und auch warum. Und wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne einen Like da. Radio Bob, Deutschlands Rockradio.